Herzlich willkommen zu unserem heutigen Programm. Liebe und Leidenschaft in Oper und Literatur, zu dem ich Sie sehr herzlich begrüßen darf. Die russische Sopranistin Xenia Galanova interpretiert uns einige der bekanntesten Arien des Opernrepertoires. Sie wird am Klavier begleitet durch Viktoria Wasinchenko, die ebenfalls aus Russland stammt. Wir beginnen mit der Arie der Senker aus Richard Wagners Fliegenden Holländer. Senta erzählt den anderen Mädchen die Sage des titelgebenden Helden.
Wir kommen nun zu Giuseppe Verdi und seiner Oper Aida. Der Schauplatz der Oper ist Ägypten zur Zeit der Pharaonen. Die Titelfigur Aida ist eine äthiopische Königstochter, die als Geisel nach Ägypten verschleppt wurde. Der ägyptische Heerführer Radames muss sich zwischen seiner Liebe zu Aida und seiner Loyalität dem Pharao gegenüber, beziehungsweise der Hochzeit mit Ameris, der Tochter des Pharao, entscheiden. Thank you.
Der König tritt mit Ramphis und seinem Hofstaat ein und empfängt einen Boten, der von dem Einfall äthiopischer Truppen unter Führung ihres Königs Amonasor berichtet. Nur Aida weiß, dass in Wirklichkeit Amonasors Tochter ist. Der König verkündet Radames Ernennung zum Feldherrn. Er und Ramphis stimmen die Anwesenden auf den Krieg ein, Aida bleibt allein zurück und ist hin und her gerissen zwischen dem Wunsch, dass ihr geliebter Radames als Sieger zurückkehrt und jenem, dass Äthiopien den Krieg gewinnt. Sie bittet die Götter um Beistand. Es ist Nacht am Nilufer. Im Hintergrund erhebt sich der Isis-Tempel. Ramphis führt Amneris zum Tempel, in welchem sie in der Nacht vor ihrer Hochzeit zur Göttin Isis beten will. Heimlich wartet hier Aida auf Radames. Thank you.
Es folgen nun einige Liebesgedichte von Johann Wolfgang von Goethe. Ob ich dich liebe, weiß ich nicht. Sehe ich nur einmal dein Gesicht, sehe dir ins Auge nur einmal, frei wird mein Herz von aller Qual. Gott weiß, wie mir so wohl geschieht. Ob ich dich liebe, weiß ich. Willkommen und Abschied. Es schlug mein Herz, geschwind zu Pferde. Es war getan, fast eh gedacht. Der Abend wiegte schon die Erde und an den Bergen hing die Nacht. Schon stand im Nebelkleid die Eiche, ein aufgetürmter Riese, da, wo Finsternis aus dem Gesträuche mit 100 schwarzen Augen sah. Der Mond von einem Wolkenhügel sah kläglich aus dem Duft hervor, die Winde schwangen leise Flügel und sausten schauerlich mein Ohr. Die Nacht schuf tausend Ungeheuer, doch frisch und fröhlich war mein Mut. In meinen Adern welches Feuer, in meinem Herzen welche Glut. Dich sah ich, und die milde Freude floss von dem süßen Blick auf mich. Ganz war mein Herz an deiner Seite und jeder Atemzug für dich. Ein rosenfarbenes Frühlingswetter umgab das liebliche Gesicht und Zärtlichkeit für mich, ihr Götter. Ich hoffte es, ich verdient es nicht. Doch ach, schon in der Morgensonne verengt der Abschied mir das Herz. In deinen Küssen welche Wonne, in deinem Auge welcher Schmerz. Ich ging, du standst und sahst zur Erden und sahst mir nach mit nassem Blick. Und doch, welch Glück, geliebt zu werden und lieben Götter. Welch ein Glück. Neue Liebe, neues Leben. Herz, mein Herz, was soll das geben? Was bedränget dich so sehr? Welch ein fremdes, neues Leben, ich erkenne dich nicht mehr. Weg ist alles, was du liebtest. Weg, warum du dich betrübtest. Weg dein Fleiß und deine Ruhe. Fesselt dich die Jugendblüte, diese liebliche Gestalt, dieser Blick voll Treu und Güte mit unendlicher Gewalt? Will ich rasch mich ihr entziehen, mich ermannen, ihr entfliehen, führet mich im Augenblick, ach, mein Weg zu ihr zurück. Und an diesem Zauberfädchen, das sich nicht zerreißen lässt, hält das liebelose Mädchen mich so wider Willen fest, muss in ihrem Zauberkreise leben, nun auf ihre Weise. Die Veränderung, ach, wie groß, Liebe, Liebe, lass mich los. Gewiss, ich wäre schon so ferne, ferne, so weit die Welt nur offen liegt, gegangen. Bezwänge mich nicht übermächtige Sterne, die mein Geschick an deines angehangen. Dass ich in dir nur erst mich kennenlerne, mein Dichten, Trachten, Hoffen und Verlangen, allein nach dir und deinem Wesen drängt, mein Leben nur an deinem Leben hängt. Gefunden. Ich ging im Walde so für mich hin und nichts zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen, die Sterne leuchtend, die Äuglein schön. Ich wollte es brechen, da sagt es fein, soll ich zum Welken gebrochen sein? Ich grub's mit allen dein Würzlein aus, zum Garten trug ich's am hübschen Haus und pflanzt es wieder am stillen Ort. Nun zweigt es immer und blüht sofort.
Im holden Tal, auf schneebedeckten Höhen war stets dein Bild mir nah. Ich saß um mich in lichten Wolken wehen, im Herzen war mir's da. Empfing mich hier, wie mit allmächtigem Triebe ein Herz das andere zieht und das Vergebensliebe vor Liebe flieht. Ach, wie sehne ich mich nach dir, kleiner Engel, nur im Traum. Nur im Traum erscheine mir. Ob ich da gleich wieder leide, bang um dich mit Geistern streite und erwachend atme kaum, ach, wie sehne ich mich nach dir, ach, wie teuer bist du mir, selbst in einem schweren Traum. Freudvoll und leidvoll, gedankenvoll sein, hangen und bangen im Schwebe der Pein. Himmelhoch jauchzend, zu Tode betrübt, glücklich allein ist die Seele, die liebt. Und nun noch einmal Giuseppe Verdi. Diesmal mit Othello. Die Arie aus dem zweiten Akt, als Othello zum ersten Mal Desdemona nicht glaubt. Ave Maria, piena di grazia, il
Es folgt ein weiterer italienischer Opernkomponist, Giacomo Puccini, mit einer Arie aus seiner Oper Tosca. Ich lebte für die Kunst, das ist quasi ein Gebet. Tosca will ihren geliebten Cavaradossi retten und Scarpia lässt ihn leben. Er soll nicht erschossen werden, wenn sie ihm nachgibt. Sie fragt: O Gott, wieso ein so hoher Preis? Sie verspricht nachzugeben. Und als sie den Brief unterschreibt, zieht sie das Messer und erdolcht ihn. Liebesmut, die höchste Höhe steigt, doch naht mir nicht,
was sich dem Auge zeigt. Des Glückes weitsten Raum vereint Natur, dass sich das Fernste küsst wie Gleiches nur. Wer klügelnd abwägt und dem Ziel entsagt, weil er vor dem, was nie geschehen, verzagt, erreicht das Größte nie. Wann rang nach Liebe ein volles Herz und fand nicht Gegenliebe? Mottes Lied. Wenn rot und weiß die Mädchen blühen, hat Sünde nie ein Zeichen, sonst macht ein Fehltritt sie erglühen. Die Furcht wie Schnee erbleichen, was Schuld sei oder Schrecken nur, wer möchte es unterscheiden, wenn ihre Wange von Natur die Farbe trägt der Wein? Es folgen noch drei Sonette. Schwört mir die Liebste, dass sie treu, erkannt ich die Lüge, will ihr aber glauben. Damit sie glaubt, ich wäre noch ein Pfand, dem schlechte Welt die Unschuld nicht konnte rauben. So glaubend, dass sie noch für jung mich hält, obwohl sie weiß, dass ich bereits in Jahren, habe ich mich vor der Lügnerin verstellt, dass beiderseits die Wahrheit wir bewahren. Doch warum sagt sie mir nicht, dass sie lüge? Warum bekenne ich ihr nicht mein Gebrechen? Ach, Liebe liebt dergleichen Winkelzüge und liebt es nicht, vom Ältersein zu sprechen. Ich lass von ihr sie sich von mir betrügen, um lügend unser Fehler zum Vergnügen. Wenn Leid mir zuzufügen dich erfreute und mein Verdienst mit deinem Spott zu schmähen, so kämpf ich gegen mich auf deiner Seite, bereit, trotz falschem Eid, dich treu zu sehen. Die eigenen Schwächen kann ich mir nicht hehlen und will sie zeigen dir mit offenem Sinn. Und kennst du all mein Fehlen und Verfehlen, so wird dir mein Verlust gar zum Gewinn. Und schließlich mach ich's mir auch zum Geschenke, da ich an dich zu denken nur vermag. So bringt die Schmach, mit der ich selbst mich kränke, als dein Ertrag mir doppelten Ertrag. So liebe ich dich und darf mich nicht beklagen. Was Liebe einträgt, hat sie zu ertragen. Mein Liebeslied klingt nicht wie jener Schall, der angeschminkter Schönheit mag ertönen, der aller Bilder Schmuck holt aus dem All und jedes Schöne borgt dem Schein vom Schönen. Es ist nicht Schwall, nicht Fülle von Vergleichen mit Sonnen und Mond und was es immer nur in Flut und Festland gibt mit Himmelszeichen und allen Wunderwerken der Natur. Echt ist mein Lieben, wahr sei auch mein Lied. Drum glaub, dass keine Erdenflamme brennt mit schönerer Glut, obgleich noch schöner glüht der goldene Strahlenglanz am Firmament. Mag wer zu prahlen liebt, mit Liebe prahlen. Ich will nicht preisen, was nicht zu bezahlen. Zum Abschluss hören wir noch die letzte Arie von Leo aus Puccinis Oper Turandot. Leo bringt sich mit dem Dolch um. Puccini selbst starb sehr bald nach der Komposition dieser Oper.